Guten Abend, liebe Mitmenschen. Da sind wir wieder mit einer neuen Seufzerecke der Sendung, die das Leben schreibt und die unter dem Leitwort steht: des Lebens Rätsel, wie erfrag ich's? Das Rätselleben, wie ertrag ich's? Und nun zu unserem ersten Anrufer, der bereits in der Leitung auf uns wartet. Es ist Herr Dr. K. aus B. Guten Abend, Herr Dr. K. Guten Tag, Frau Dr. Gurcha. Wie geht es Ihnen? Mir? Ach, wissen Sie, das ist eine Frage, auf die ich gar nicht vorbereitet bin. Aber warum nicht? Rein menschlich betrachtet geht's mir gut. Na, sehen Sie, und das Menschliche ist doch, wenn man mal das Ding auf den Grund geht, dann ist doch das Menschliche eigentlich das Wichtigste am ganzen Leben. Das haben Sie wunderbar gesagt, Herr Dr. K. Und nun bitte Ihre Frage. Sie haben doch in einer früheren Sendung Zwerge gezeigt. Kann man die vielleicht noch mal anschauen? Aber gerne. Sie meinen die Andromedas? Das macht unsere Technik sofort. Wenn ich mal bitten darf? Danke. Das sind die 4 Zwerge, über die wir in unserer ersten Sendung gesprochen haben und die Frau Gesslich in ihrer Wohnung hält. Die meinten Sie doch, Herr Dr. K.? In der Tat, aber wenn ich mir die Proportionen jetzt so ansehe, dann sind sie leider doch ziemlich klein. Sie sind so groß Sie können, Herr Dr. K. Nur auch als Zwerg hat man eben seine Grenzen. Frage, weiß man denn, ob Sie eine Heimat hatten? Die meisten Zwergenarten stammen, falls die Biologen nicht irren, aus dem Riesengebirge. Und die politische? Bitte? Heimat, die politische Heimat. Wissen Sie, ich finde auch als Zwerg muss man in der Bundesrepublik Deutschland eine politische Heimat haben. Dazu gibt es hier die großen Parteien und ich kenne eine ganz besonders große Partei, die normalen Zwergen gerne eine Heimat sein will. Wir nehmen jeden. Nur Ihre, Frau Dr. Gurcha, nehmen Sie mit diesem Hinweis jetzt nicht übel. Ihre Zwerge sind mir einfach, und ich hoffe, dass Sie mir diese Diskriminierung nicht verachten, Ihre Zwerge sind mir einfach zu, ich möchte nur sagen, popelig, bei allem menschlichen Respekt, den ich auch dem kleinsten Bürger dieses Landes selbstverständlich entgegenbringe, was für mich wirklich eine menschliche Selbstverständlichkeit bedeutet, über die ich niemals reden würde. Also bedeutet Ihr Respekt, dass Sie doch kein Interesse haben? Ja, Interesse schon, aber die sind ja so klein, mit denen kann man sich ja noch nicht einmal fotografieren lassen. Das dürfte tatsächlich schwer werden, da haben Sie recht. Nun ja, jedenfalls vielen Dank für Ihren Anruf. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Aber wie gesagt, ich habe nichts gegen Zwerge, verstehen Sie das? Verstehe ich. Nur gegen die Größe. Klar. Denn grundsätzlich nehmen wir Zwerge, wie alle anderen Parteien auch. Die Zwergenfähigkeit unseres Staates steht zwar nicht ausdrücklich in der Verfassung, aber wir schützen selbstverständlich auch kleine Minderheiten. Nur keine zu kleinen. Also wie gesagt, dass es da keine Missverständnisse gibt und nachher steht dann wieder in der Presse, ich hätte hier was gesagt. Also auf Wiedersehen, Frau Dr. Gurcha, und ja, weiterhin alles Gute für Ihre Sendung. Vielen Dank, Herr Dr. K. Und wir merken uns als Nutzreim: Geliebtes aus der Kinderzeit wird wertlos in der Minderheit. Oder so ähnlich. Und hier haben wir einen Brief aus G, in dem Herr Bernhard A. uns schreibt: Noch nie habe ich im Lotto was gewonnen. Alle meine Freunde mehrmals, wenn zum Teil auch Kleinigkeiten. Bloß ich 0. Und warum? Weil ich immer falsch tippe. Nun stand neulich in mein Horoskop, dass ich auch das große Los ziehen kann, wenn ich mein Schicksal eine echte Chance gebe. Okay, aber wie macht man das? Herr A., damit ist gemeint, dass Sie sich endlich mal als Weltkind in den Kraftfeldern des Alls begreifen und auf die Signale hören sollen, die das Schicksal scheinbar unbeabsichtigt an Sie richtet. Diese Signale können sehr unterschiedlicher, manchmal sogar rätselhafter oder kurioser Natur sein. Und die muss man hören und akzeptieren lernen. Nicht verstanden? Gut, dann wollen wir Ihnen das an einem Beispiel erläutern. Stellen Sie sich vor, es ist ein ganz beliebiger Tag und Sie stehen irgendwo an Ihrem Arbeitsplatz, an Ihrem Urlaubsort oder meinetwegen auch vor Gericht. So, Herr A. Nein, Herr Verteidiger, im Moment bitte nicht. Jetzt soll er mal selber, denn in der Voruntersuchung hat er ja immerhin ganz was anderes erzählt. Also, Herr A., wann war es denn nun genau? Ja, das war genau an einem Mittwoch, wie gesagt.
Mittwoch haben wir über 50 Stück im Jahr. Damit kann ich nichts anfangen. Datum, genau. 23.04. 23.04. Gut. Und wann? Welche Uhrzeit? Später Vormittag. Uhrzeit. Genau. Ja, das war... Wann war das? Das war so gegen 11:30 Uhr. Gegen oder um? Um. Schön. Und weiter? Ja, wie gesagt, ich kam mit dem 18er Bus und unten vor dem Haus stand schon sein Wagen. Und dann kam ich hoch in die Wohnung und dann war er da. Der Zeuge war da. Ja, der Zeuge. Bei Ihrer Freundin. Ja. Und? Was taten die beiden? Na, was wohl? Also nochmal, dass da keine Missverständnisse entstehen. Am 23.04. um 11:30 Uhr kamen Sie mit einem Bus der Linie 18 unerwartet nach Hause und überraschten Ihre Freundin beim... Gemerkt, worauf es ankommt, Herr A.? Offen sein für Informationen, die uns das Schicksal im Alltag anbietet. Einfach ein waches Auge und ein helles Ohr haben. Die ganze Welt ist voller Lottozahlen, wenn wir nur wollen. Verwenden Sie daher nicht immer wieder dieselben, die doch inzwischen sowieso jeder kennt, sondern nutzen Sie zum Beispiel den kreativen Reichtum eines Telefonbuchs oder die Autonummern auf der Gegenfahrbahn, wenn Sie das nächste Mal im Stau stehen. Und wir alle merken uns als Nutzreim: Das Schicksal zwinkert oft dir zu. Dein Glück musst machen selber du. Ja, bitte? Ja, hallo, sind Sie es, Frau Doktor? Ich bin Frau Helma P. und mir ist auf sehr wundersame Weise ist mir geholfen worden. Was hatten Sie denn? War es was Schlimmes? 2 Stück am rechten Unterarm, 2 Warzen. 2 Warzen am Unterarm. Mordsdinger wahrscheinlich, was? Na, etwa so. Das klingt nicht gerade klein, Frau P. Erzählen Sie mal. Sicher haben Sie doch eine ganze Menge versucht, um die loszuwerden. Mit dem Arzt wahrscheinlich angefangen. Nee, gleich richtig beim Heilpraktiker. Dann aus der Drogerie und Apotheke, Höllenstein und diese Spezialtropfen. Alles genommen und draufgeschmiert. Alles nichts genützt. Dann hat mir der Heilpraktiker einen Überweisungsschein gegeben zu einer Wunderheilerin. Da habe ich mit Heringsköpfen und Mondrhythmus... Nachts wahrscheinlich auf dem Friedhof. Genau. Da wurden sie zwar etwas kleiner durch, aber nur, wenn man ganz genau hinguckte. Und dann, wie wir am 13. September, das war ein Dienstag, da wollten wir nach Wuppertal. Und auf der Autobahn fuhr einer vor uns. Mein Mann vielleicht ein bisschen dicht aufgefahren. Da bremst er vor uns und wir dem voll in den Kofferraum. Der hatte selbstgemachte Marmelade hinten drin. Johannisbeer und Himbeer, also es sah fürchterlich aus. Aber passiert ist weiter nicht. Schön. Nun lassen wir mal die Marmelade auf der Autobahn und kommen wir wieder zu den Warzen. Die waren weg. Das ist es ja. Wie weg? Weg. Verschwunden. Deshalb rufe ich ja an. Weil Sie da auf ein anderes Auto draufgeknallt sind? Ja, morgens im Badezimmer habe ich sie noch gesehen. Und wie ich den Sitzgurt losmache und mir rutscht der Pulloverärmel so ein bisschen hoch, da sind sie weg. Aha. Ja, Vielleicht, weil es an einem 13. passiert ist. das vielleicht auch. Aber vor allem, weil mein Mann auf einen evangelischen Pastor draufgeknallt ist. Und zwar auf einen ganz besonders netten, so einen richtigen Gottesmann, der auch die andere Backe noch hinhält, wenn er den Balken im Auge seines Feindes sieht. Und durch diesen Aufprall, sagt jetzt meine Heilerin, durch diesen Aufprall konnte sich das Übel in meinem Körper nicht mehr halten und weg waren die Dinger, weil er so ein guter Mensch war. Hat in Ihrem Falle der Gute das Böse ausgetrieben. Besten Dank, Frau P.
Dennoch weiß ich nicht, liebe Mitmenschen, ob Sie aus dieser Geschichte eine unmittelbare Nutzanwendung ziehen sollten. Denn wie erkennt man, wenn man Warzen hat, ob vor einem gerade ein guter Pastor fährt oder nicht? Bescheiden wir uns lieber mit einem Nutzreim von allgemeiner Gültigkeit. Er lautet: Wunder kommen wie so oft, im Leben meistens unverhofft. Und nun zu unserer Rubrik Die Seele, dein Innerstes. Hier ist ein Brief von Herrn Burkhard T., den wir für Sie illustriert haben. Horrido, sehr geehrte gnädige Frau. Ich bin ein Weidmann, ein strammer Mitvierziger, der es liebt, schon im frühen Morgendunst mit Feldstecher und Büchsflinte durchs Revier zu streifen und die herrliche Schöpfung Gottes zu erleben, in Harmonie mit der Natur, eins zu sein mit dem deutschen Wald und seinem herrlichen Getier. An größeren Geschöpfen Gottes habe ich bereits einen Ostblockhirsch, 4 BRD-Böcke und eine niedersächsische Sau zur Strecke gebracht, die in meinem Herrenzimmer über der Fernsehecke bzw. Hausbar als stumme Zeugen meines Freizeittuns hängen. Frauen könnte ich jede Menge haben, aber Frauen hat schließlich jeder. Deshalb trachten meine Sinne stärker nach der Beute des Lebenskampfes, also nach Geweihen, Gehörnen oder irgendetwas Ausstopfbarem. Dass wir uns nicht falsch verstehen. Ich habe nichts gegen Frauen, aber ich schieße einfach lieber auf Rehe. Der eine so, der andere ebenso. Nun habe ich neuerdings Probleme mit meinem Feldstecher, der kein billiger Japan-Import ist, sondern von einer deutschen 5-Buchstaben-Firma stammt. Sobald ich ihn ansetze, sehe ich durch ihn eine Frau in einem kostbaren Pelz. Allein der Mantel wäre ein Blattschuss wert. Aber sie winkt mir zu und dann öffnet sie ihn und ich sehe, was sie darunter trägt. Und das ist verdammt wenig. So würde eine Fasanenhenne nicht mal in der Mause herumlaufen. Immer wenn ich sie sehe, erfasst mich dann der gewisse Gerechtigkeitstrieb, der jedem Jäger innewohnt. Nämlich, als Herr über Leben und Tod die Spreu vom Weizen mit der Waffe trennen zu müssen. Ich greife zur Büchse, aber bevor ich die richtig anbacken kann, löst sich der Schuss wie von Geisterhand aus dem Lauf. Und dann kommt sie näher und ich stehe vor der Dame und habe mein Pulver verschossen. Dann geniere ich mich und habe das Bedürfnis, so schnell wie möglich von dem Weibe wegzurennen. Was mir ein paar Mal auch schon passiert ist. Nicht aus Angst natürlich, sondern weil es mit meinem Ehrgefühl, das unter uns Jägern besonders stark ausgeprägt ist, weil es mit meinem Ehrgefühl nicht zu vereinbaren ist, dass sich eine Frau im deutschen Walde derartig entwürdigt. Im Zivilberuf bin ich Rechtsanwalt, meist in Industrieangelegenheiten tätig, aber auch in hochkarätigen Scheidungen versiert. So hatte sich neulich Abend eine bekannte Industriellengattin für ein informatives Vorgespräch angesagt. Aber mein Geäse klappte mir herunter, als die Dame hereinkam. Es war die Nutte im Nutria. Und wieder öffnete sie den Mantel. Und wieder sah ich ihre spärlich verstrapste Nacktheit. Ich griff zur Schreibtischwaffe und nun geschah das völlig Unerwartete. Die Schüsse lösten sich keineswegs im Voraus. Im Gegenteil, der Abzug klemmte. Ich kriegte nicht einen einzigen Schuss aus dem Rohr. Es war, wie ich fachkundig feststellte, ein Widerstand im Entsicherungssystem. Und als ich den überwunden hatte, war die Bestie bereits entschwunden. Seitdem kann ich nicht mehr schlafen. Sobald ich die Augen zumache, sehe ich die Frau vor mir und spüre ich die Ladehemmung als einen physischen Schmerz. Deshalb die Frage an Sie, Frau Doktor. Kann es sein, dass die Jagdleidenschaft im Manne psychische Probleme auslöst? Umgekehrt, Herr Rechtsanwalt. Es wird heutzutage eher angenommen, dass die psychischen Probleme eine Voraussetzung der Jagdleidenschaft sind. Für stark gestörte Persönlichkeiten scheint das Weidwerk sogar die einzige Kompensationsmöglichkeit zu sein, wenn man verhindern will, dass der Triebstau in eine andere Richtung losgeht. Schießen Sie, wann immer Ihnen danach ist, in die Natur. Und alle Frauen, die Sie auf diese Weise verschonen, werden es Ihnen danken. Der Nutzreim, den wir Ihnen widmen, lautet: Ein Jäger, der ins Grüne schießt, auf seine Art die Brunft genießt. Und nun hat unser Außenübertragungsteam eine Verbindung zu Frau Waltraud H. hergestellt, die ich in ihrem Trautenheim begrüße. Guten Abend, Frau H.
Guten Abend, Frau Doktor. Hübsch haben Sie es bei sich, Frau H. Oh Gott, Sie sehen ja bloß diese kleine Ecke. Aber die ist auch schon sehr hübsch. Da sollten Sie mal in meinen Garten kommen. Das machen wir dann vielleicht beim nächsten Mal. Frau H., Sie haben wie so viele von uns Ärger mit einem Handwerker. Erzählen Sie mal. Ja, wo jetzt dieser Schalter sitzt, da war vorher dieser drin. Und weil der nicht mehr richtig knipste, da hat er diesen ausgebaut und diesen dafür rein. Der Elektriker. Ja, zuerst hat er ja nicht den Richtigen dabei gehabt. Da wollte er schon wieder zurück in die Werkstatt. Aber dann hat er ihn doch noch gefunden. Und dann hat er nicht richtig gepasst. Und dann musste er das Loch in der Wand vergrößern. Und dabei ist ihm der elektrische Draht abgebrochen. Und den musste er ja nur wieder flicken. Verstehe, Frau H. Aber das gibt es öfter, dass manche Kleinigkeiten, da denkt man, das ist doch ein Klacks und dann ist es eben doch keiner. Der kriegt doch für die Stunde 50 Mark. Das ist sehr viel für den, der es bezahlen muss. Aber nicht unüblich. Und dann hat er auch noch geraucht. 10 Stück, solange er da war. Und jede Zigarette braucht 6 Minuten nach der Uhr. Und jetzt geht er vor Gericht, weil ich ihm die abgezogen habe. Die Zigaretten? Die Zeit ist doch eine Stunde, das sind 50 Mark. Naja, vielleicht hat er beim Rauchen ja weitergearbeitet. Hat er ja versucht, aber er brauchte ja beide Hände. Und wie er die Zigarette im Mund gelassen hat, da ist ihm der Qualm in die Augen gestiegen. Und da hat er selbst gesagt, so geht es nicht, hat er gesagt. Und dann hat er mit der Arbeit abgewartet, bis die Zigarette zu Ende war. Tja, Frau H., im Prinzip haben Sie natürlich recht. Aber wie wollen Sie das beweisen? Ja, hier sind die Kippen. Ich meine, so sehen die natürlich nach nichts aus. Aber wenn ich die ein bisschen hübsch aufklebe, auf eine Briefkarte vielleicht, dass der Richter sie abheften kann in seinen Akten. Also, Frau H., Aber dem kann ich doch nicht 5 Mark dafür geben, dass er eine Zigarette raucht. Mein Mann hat 80 Stück gequalmt am Tag, wie er noch lebte. Dann hätten die uns ja 400 Mark für geben müssen am Tag. Aber uns hat niemand was gegeben. Das ist doch keine Gerechtigkeit. Mein Mann hat ja nicht mal 50 Mark die Stunde bekommen, wenn er nicht geraucht hat. Dann hat er aber auch keine Schalter repariert. Doch, der hat alles selbst gemacht, im ganzen Haus, von oben bis unten. Frau H., ich glaube, Sie rütteln jetzt ein ganz kleines bisschen an den Grundlagen unserer Wirtschaftsordnung. Denn wenn wir wirklich nur bezahlen wollten, was auch tatsächlich geleistet wird, dann hätten wir in Kürze viele, viele arme Leute in unserem Land. Und das wollen Sie doch auch nicht, oder? Nein, aber wenn ich auf die Kippen nun einen Eid schwöre? Lassen Sie es lieber und lassen Sie sich trösten durch unseren Nutzreim, der da lautet: Seufzer-Ecke, Cora, guten Abend. Ja, hallo, hier ist ein Zuschauer aus H. und mein Name ist Albert J. Guten Abend, Herr J. Guten Abend, Frau Doktor. Guten Abend. Wie gesagt, ich bin nämlich Heizungsmonteur und auch Raucher. Und ich möchte mal sagen, dass die Dame mit dem Schalter da, dass die das doch gar nicht beurteilen kann. Das sind 10 Kippen. Denn einer ist Raucher und macht seine Arbeit schnell. Ein anderer ist Nichtraucher und braucht eine Ewigkeit, bis er fertig wird. Frau Doktor, 10 Kippen sind 1 Stunde. Und wenn ein Nichtraucher für dieselbe Arbeit 2 Stunden länger braucht, was ist dann? Ja, das ist auch nicht gut. Dann stehen Sie sich ja als Kunde mit dem Raucher noch immer sehr viel besser. Trotzdem, dass Sie die Zigaretten mitbezahlen. Aber der Kunde kann eben meistens nicht rechnen, das ist das Problem. Kann man nichts gegen sagen. Und wenn ein Nichtraucher nur schneller ist als ein Raucher, dann ist man mit dem Raucher doch dreifach beschissen. Bitte nur stubenreine Empörung, Frau H., sonst rastet unsere Automatik ein. Mein Mann hat ja auch keine 5 Mark gekriegt für jede Zigarette. Nun tun Sie doch nicht immer so, Frau H., als ob das Rauchen bei der Arbeit ein Genuss wäre. Das dient lediglich der Entspannung. Und die Entspannung dient der Konzentration auf die Arbeit. Und die Arbeit dient dem Kunden. Was nützt es Ihnen denn, wenn ich Ihre Heizung unkonzentriert einstelle und dann ist der Verbrauch nachher höher als vorher? Meine Heizung ist völlig in Ordnung. Ich war ja auch gar nicht bei Ihnen. Jetzt hat's bei mir geklingelt. Deshalb hatte sie ja auch einen Elektriker. Dabei ist das Rauchen ja sogar gesundheitsschädlich, dass sich das immer noch nicht rumgesprochen hat. Wenn ich beim Kunden rauche, dann gefährde ich meine Gesundheit. Und die stellen sich an wegen ein paar Minuten. Was ist denn das für ein Verhältnis? Ich riskiere meine Gesundheit und die zicken darum wegen ein paar Mark.
Zu mir hat neulich eine Kundin gesagt... Mein Nachbar ist bekommen, wenn Sie nichts dagegen haben. Hat eine Kundin zu mir gesagt, können Sie nicht ein bisschen schneller rauchen? Ich sage, ja, wollen Sie mich etwa zum Selbstmord treiben? Alles Verbrecher, die Handwerker, alles Verbrecher. Guten Abend, Herr Nachbar. Der hat nämlich zugeguckt, wir alle im Haus. 100% Sehbeteiligung heute Abend. Ja, alles Verbrecher. Dem wünsche ich mal, dass ihm sein Gasrohr Ende Januar platzt, an einem Samstagabend, wenn ich Bereitschaft habe. Sie meinen also am Wochenende? Mein Mann hat am Wochenende auch geraucht und niemand hat ihm 5 Mark dafür bezahlt. Alles Verbrecher. Blutfleder Alexander, der ist noch sauber geblieben. Der Studiogast ist da. Dann haben wir inzwischen wohl auch alles Wesentliche besprochen. Vielen Dank, Frau H. und Herr Nachbar und selbstverständlich auch Ihnen, Herr J. Und uns allen, liebe Zuschauer, sei der folgende Nutzreim gewidmet. Und der fällt mir nun auch nicht ein. Unser heutiger Studiobesuch ist Frau Oberst T. Guten Abend, Frau Oberst. Guten Abend, Frau Doktor. Bitte. Danke. Nehmen Sie Platz. Frau Oberst, wir haben leider kein Vorgespräch miteinander haben können, weil Ihr Flugzeug hier verspätet in Köln angekommen ist, als die Sendung bereits angefangen hatte. Wenn man sich auf die deutsche Luftwaffe eben auch nicht mehr verlassen kann, leider. Hansa. Sie meinen sicherlich die deutsche Lufthansa. Kindchen, ich meine diese blauen Flieger, die anstelle eines Hakenkreuzes hinten so ein Spiegelei drauf haben. Nicht die Legion Condor, die nicht. Die Legion Condor, Frau Oberst, ist während des Bürgerkrieges nach Spanien geflogen. Und das ist über 50 Jahre her, falls Sie mir den Einwurf gestatten wollen. Ach, ja, ich bitte Sie, die Condor fliegt immer noch nach Spanien, glauben Sie mir. Schön, Frau Oberst. Aber wenn wir ein Vorgespräch gehabt hätten, hätte ich Sie vor allem fragen wollen, warum Sie den Titel Oberst tragen, wenn Ihr Gatte doch General ist. Nein, nein, mein Mann war Oberst. Der General ist mein Sohn. So einen großen Sohn schon. Ade, General, ade. Es war der Herzenswunsch meines Mannes, dass es der Junge mal weiterbringen sollte als er. Das hat man ja oft bei Vätern, nicht? Dass sie sich in den Söhnen erst richtig vollenden wollen. Und auf diesem Videoband, das Sie uns mitgebracht haben, da ist er drauf? Ja, ja, da ist er drauf mit seiner Pik Dame. Ist das Ihre Schwiegertochter? Seine Stute. Genauer gesagt, er ist unverheiratet. Und wie er dann eines Tages mit seiner Ernennungsurkunde zum General nach Hause kam, habe ich ihm die geschenkt. Eine Wotan-Tochter aus der Violetta. Ein hübsches Tier. Das Pferd, meine ich. Und Ihr General, Ihr Sohn, also aus einer zivilen Perspektive sieht es fast so aus, als ob er... Als ob er weint. Ja, macht er auch. Seit sie ihn rausgeschmissen haben aus der Bundeswehr, heult er wie ein Schlosshund. Ach, er ist gar nicht mehr... AD. Außer Diensten. Sie haben ihn entlassen, aus Altersgründen. Aber so alt kann er doch noch gar nicht sein. Gott, er saß jüngeren Stabsoffizieren, die nach oben wollten, denen saß er im Wege, hat eine Stelle blockiert, die andere haben wollten. Er war zu alt, um jung zu sein und zu jung, um alt zu sein. Sonst hätten sie ihn ja regulär pensionieren können. Aber sie haben ihn in den vorzeitigen Ruhestand geschickt. Und das nicht etwa wegen Unfähigkeit. Sondern wegen Fähigkeit. Natürlich. Oder glauben Sie, dass überhaupt einer General werden kann, wenn er nicht fähig ist? Ein hochqualifizierter Mann, dessen Ausbildung ein Vermögen gekostet hat. Nun waren es, falls ich das seinerzeit richtig gelesen habe, es waren ja mindestens 16 Stück Generäle, denen dieses Ungemach widerfuhr. Aber die kriegen doch ganz anständig Bundesknete. Von denen muss doch keiner stempeln gehen. Aber er weint, sehen Sie. Und er will seine Tränen nicht zeigen. Niemand soll ihm seinen Schmerz anmerken. Außer seinem Pik-Ass. Pik-Dame. Schlimm, ja. Naja, und dann, in seinem Alter, hatte sein Vater doch schon längst die Brust voller Orden und Tapferkeitsauszeichnungen. Und er hat nicht einmal das EK2. Nun hatten wir allerdings auch recht wenig Krieg in den letzten Jahren. Na, und finden Sie das richtig? Einen jungen Mann aus traditionsbewusstem Elternhaus in die Armee zu locken und dann ist auf einmal April. Das ist doch logisch, dass eine Armee zu viel Offiziere produziert, wenn sie keine Gefallenen mehr hat. Stattdessen einfach ab in den vorzeitigen Ruhestand. Er kann sich doch nirgendwo mehr sehen lassen ohne Sonnenbrille. Und das ist schwer für eine Mutter, Frau Doktor, wenn sie als Sohn einen General hat und der steht plötzlich da und weint
und hat nichts anderes gelernt in seinem Leben. Das ist für eine Mutter ganz, ganz schwer. Er kann ja nicht mal mehr aufsitzen. Er kann die Zügel nicht ruhig halten. Und die Schenkel und gar nichts. Und das macht der Staat aus seinen Generälen. Aber runde 8.000 Mark im Monat, die Ihr Sohn vom Staat bekommt. Das ist doch das Mindeste, dass er das Geld bekommt. Oder soll er sich das auch noch klauen? Sie sind so eine starke Persönlichkeit, Frau Oberst. Bitte raten Sie mir, was ich Ihnen jetzt raten soll. Ich an Ihrer Stelle? Also, ich würde sagen, stellen Sie sich nicht so an, Frau Oberst. Entweder der Junge reitet jetzt oder Sie nehmen ihm den Gaul weg. Danke, Frau Doktor. Sie haben mir sehr geholfen. Dafür bin ich da. Und wir alle lernen daraus den Nutzreim. Nichts lindert besser Seelenschmerzen als Liebe aus dem Mutterherzen. Mein Band. Nun wollen wir auch heute nicht versäumen, Sie, liebe Mitmenschen, auf unsere 10.000 D-Mark-Frage hinzuweisen. Wenn mir in diesem Augenblick auch eine Nachricht hereingereicht wird, die, glaube ich, unseren Anrufer vom Anfang der Sendung sehr interessieren wird. Frau Gesslich hat nämlich während unseres letzten Gespräches angerufen und lässt ausrichten, dass ihre Zwerge zwar tatsächlich aus dem Riesengebirge stammen, damit hatte ich also recht, dass sie aber, wie so viele Vertriebene, bereits in der Bundesrepublik geboren wurden. Dennoch nimmt Frau Gesslich sie regelmäßig zu den Veranstaltungen der Sudetendeutschen Landsmannschaft mit, in einem großen Körbchen, das sie zu diesem Behufe mit viel Moos ganz, ganz weich auspolstert, sodass den lieben Kleinen also wirklich nichts passieren kann. Vielen Dank, Frau Gesslich. Unsere Arbeit, so wollte ich eigentlich sagen, steht ja bekanntlich unter dem Leitwort des Lebensrätsel wie... Ja, bitte? Ja, hier ist nochmal ein Dr. K. aus B. Also, wenn die Zwerge... Nicht so klein wären? Naja, vielleicht sind sie ja eben doch nicht so klein, um in einer großen demokratischen Partei mitzuarbeiten. Zumal sie sich sogar für die Vertriebenenpolitik interessieren. Größe, das merke ich in meinem Beruf immer wieder, ist ja doch etwas sehr Relatives. Gut, Herr Dr. K., dann bleiben Sie bitte in der Leitung und unsere Redaktion wird Ihnen die Adresse von Frau Gesslich geben, mit der Sie dann alles Weitere bereden können. Vielen Dank für Ihr Interesse. Des Lebens Rätsel, wie erfrag ich's? Das Rätsel Leben, wie ertrag ich's? Diesen Leitspruch unserer Arbeit sollten Sie, liebe Mitmenschen, in Goethes Werken suchen. Und wer ihn als Erster findet, dem winkt am Ende unserer Sendereihe, es eilt also nicht mit der Einsendung, ein Finderlohn von 10.000 D-Mark. Wer allerdings einen Opa oder eine Oma hat, die ihren Goethe noch fast auswendig kennen, der darf sich natürlich helfen lassen. Denn wie Sie an die Fundstelle geraten, das ist Ihre Sache und darf auch Ihr Geheimnis bleiben. Wer von Goethe allerdings nur das Heideröslein kennt, dem sei ein kleiner Hinweis gewährt. In diesem Liede kommt das Zitat nicht vor. Versuchen Sie also gar nicht erst, sich zu erinnern. Viel Glück und alles Gute und mit der Bitte um Ihre vorzügliche Hochachtung verbleibe ich bis zur nächsten Ecke. Ihre sehr geehrte Franziska Cora. Wetten, dass in der nächsten Sendung ein Sozi anruft? Oder ich verstehe den Proporz nicht mehr. Danke, mein Freund.